Guten Abend an alle. Ich bin Peter. Adele, du wirst nicht glauben, was mir heute auf dieser wunderschönen Hochzeit passiert ist. Willkommen zurück bei Wow Spoken German, liebe Zuhörer. Peter, jetzt bin ich neugierig. Was ist denn passiert? Du siehst so aufgeregt aus. Also, ich stand am Buffet und versuchte, mir ein Stück von dieser riesigen Hochzeitstorte zu nehmen. Die Torte hatte 5 Etagen und war wunderschön mit Rosen dekoriert. Plötzlich kam eine ältere Dame zu mir und sagte, Sie sehen aus wie mein Enkel. Oh, das ist süß. Und was hast du gesagt? Warst du überrascht? Ich wusste nicht, was ich sagen sollte. Ich war total überrascht. Ich habe nur gelächelt und gesagt, das ist sehr nett von Ihnen. Sind Sie mit dem Brautpaar verwandt? Ich wollte höflich sein und das Gespräch weiterführen. Gute Frage, Peter. Auf Hochzeiten ist es wichtig, höflich Smalltalk zu machen. Man lernt so viele neue Menschen kennen. Liebe Zuhörer, kennt ihr gute Fragen für Hochzeitsgespräche? Schreibt eure Ideen in die Kommentare. Wir möchten von euch lernen. Genau, die Dame war die Großmutter der Braut. Sie erzählte mir die ganze Familiengeschichte. Sie sprach über ihre Kinder, Enkelkinder und sogar über ihre Katze. Kennst du das, Adele, wenn jemand sehr viel redet und man nicht weiß, wie man das Gespräch höflich beenden kann? Oh ja, das kenne ich sehr gut. Aber weißt du, Peter, auf Hochzeiten sind die Menschen oft sehr emotional und möchten ihre Freude teilen. Sie sind glücklich und wollen mit anderen sprechen. Was hat die Großmutter dir alles erzählt? War es interessant? Sie erzählte von ihrer eigenen Hochzeit vor 60 Jahren. Kannst du dir das vorstellen? 60 Jahre verheiratet. Sie trug damals ein Kleid, das ihre Mutter mit der Hand genäht hatte. Es war aus weißer Seide und hatte hunderte kleine Perlen. Und sie zeigte mir alte Fotos auf ihrem Handy. Die Fotos waren schwarz-weiß und so schön. Das klingt eigentlich sehr schön und romantisch. Manchmal sind die interessantesten Gespräche die wir nicht geplant haben. Wir lernen so viel von älteren Menschen. Zuhörer, habt ihr schon einmal auf einer Hochzeit eine fremde Person kennengelernt? Erzählt uns davon. Was habt ihr besprochen? Du hast recht, Adele. Aber dann kam der peinliche Teil. Die Großmutter schaute mich an und fragte plötzlich, und wann heiraten Sie? Haben Sie schon eine Freundin? Ich war geschockt. Oh nein, das sind die typischen Fragen auf Hochzeiten. Besonders ältere Menschen fragen das gerne. Was hast du geantwortet? Warst du nervös? Ich wurde rot im Gesicht und fühlte mich sehr unwohl. Ich sagte schnell, ich konzentriere mich gerade auf meine Karriere. Ich arbeite sehr viel, aber das war nicht das Ende. Es wurde noch schlimmer. Es gibt mehr? Oh je, erzähl weiter, Peter. Was ist noch passiert? Sie lächelte und sagte, meine Enkelin ist auch Single. Sie ist sehr hübsch und intelligent. Sie ist dort drüben am Tisch, die junge Frau im blauen Kleid. Soll ich sie vorstellen? Ich dachte, ich möchte im Boden versinken. Ich wollte einfach verschwinden. Oh je, Peter. Das ist klassisches Hochzeitsverkuppeln. Die älteren Generationen lieben es, junge Leute zusammenzubringen. Sie denken, sie helfen uns. Was hast du gemacht? Bist du zur Enkelin gegangen? Nein, ich war so nervös. Ich sagte höflich, das ist sehr nett, aber ich muss jetzt dringend zur Toilette gehen. Entschuldigen Sie mich bitte. Dann bin ich schnell weggelaufen. Ich weiß, das war nicht elegant. Peter, das war wirklich nicht sehr elegant. Aber ich verstehe dich. Liebe Zuhörer, was hättet ihr in dieser Situation gesagt? Wie beendet man höflich solche Gespräche? Schreibt eure Antworten in die Kommentare. Ich weiß, ich fühlte mich schrecklich, aber ich war so nervös und wusste nicht, was ich tun sollte. Später fühlte ich mich sehr schlecht. Ich ging zurück zur Großmutter und sprach mit ihr. Ich entschuldigte mich und sagte, dass ich sehr schüchtern bin. Das war mutig von dir, Peter. Ehrlich zu sein ist wichtig. Und wie hat sie reagiert? War sie böse? Nein, überhaupt nicht. Sie war so nett. Sie lachte und sagte, kein Problem, junger Mann, ich verstehe das völlig. Mein Enkel ist auch schüchtern. Dann gab sie mir ein großes Stück Kuchen und wir sprachen über das Wetter, die schöne Musik und die Dekoration der Hochzeit. Siehst du? Ehrlichkeit ist immer der beste Weg. Auf Hochzeiten muss man nicht perfekt sein. Die Menschen sind meist sehr freundlich und verstehen, wenn man nervös ist. Sie wollen einfach nett sein. Du hast recht. Später lernte ich auch den Bräutigam kennen. Er ist ein Kollege von meinem Bruder. Sie arbeiten zusammen in einer Bank. Wir sprachen über Fußball und Arbeit. Das war viel einfacher. Ich fühlte mich entspannter. Natürlich. Gemeinsame Interessen machen Gespräche immer leichter und angenehmer. Zuhörer, was sind eure Lieblingsthemen für Smalltalk? Sport? Essen? Reisen? Musik? Filme? Schreibt es uns. Wir sind neugierig.
Adele, ich habe eine wichtige Frage an unsere Zuhörer. Seid ihr schon einmal auf einer deutschen Hochzeit gewesen? Wie war es? War es anders als Hochzeiten in euren Ländern? Sehr gute Frage. Deutsche Hochzeiten können sehr lang sein. Manchmal dauern sie von mittags bis spät in die Nacht, manchmal sogar bis zum nächsten Morgen. Es gibt viele interessante Traditionen. Kennt ihr einige? Genau, bei dieser Hochzeit gab es auch lustige Spiele für die Gäste. Das Brautpaar musste zusammen einen Baumstamm zersägen. Sie mussten auf beiden Seiten sägen. Kennst du diese Tradition, Adele? Ja, das Baumstammsägen. Das ist eine alte deutsche Tradition. Es symbolisiert Teamarbeit und Zusammenarbeit in der Ehe. Das Brautpaar muss zusammenarbeiten, um den Stamm zu zersägen. Und dann gibt es noch das Brautstraußwerfen. Warst du dabei, Peter? Nein, nein, das ist nur für die unverheirateten Frauen. Die Braut wirft den Strauß über ihren Kopf, aber es war lustig zu beobachten. Alle Frauen standen in einer Gruppe und versuchten, den Strauß zu fangen. Eine junge Frau fing ihn und alle applaudierten und jubelten. Das ist eine schöne Tradition. Die Frau, die den Strauß fängt, soll die nächste sein, die heiratet. Das ist der Glaube. Glaubst du an solche Traditionen, Peter? Denkst du, sie haben eine besondere Bedeutung? Ich bin nicht sicher, aber Traditionen machen Hochzeiten besonders und einzigartig. Sie verbinden die Menschen und schaffen schöne Erinnerungen. Jede Kultur hat ihre eigenen Hochzeitstraditionen. Absolut. Und für uns Deutschlerner sind Hochzeiten perfekt, um neue Wörter zu lernen. Es gibt so viele spezielle Vokabeln. Liebe Zuhörer, habt ihr heute neue deutsche Wörter gelernt? Welche waren neu für euch? Schreibt sie auf. Ja, zum Beispiel der Bräutigam, die Braut, der Smalltalk, das Buffet, die Hochzeitstorte, die Hochzeitsfeier, der Hochzeitsgast. Das sind wichtige Wörter für Hochzeiten. Genau. Und vergisst nicht, verkuppeln, schüchtern, versinken, sich entschuldigen, sich unwohl fühlen, peinlich. Übt diese Wörter jeden Tag. Benutzt sie in Sätzen. Adele, am Ende der Hochzeit passierte noch etwas Schönes und Bewegendes. Die Großmutter kam wieder zu mir und gab mir eine warme Umarmung. Sie sagte, Sie sind ein netter junger Mann. Besuchen Sie uns bald wieder. Wie süß. Siehst du, Peter? Deine Ehrlichkeit und Höflichkeit haben ihr Herz berührt. Das ist die wahre Magie von echten Gesprächen. Menschen schätzen Ehrlichkeit mehr als Perfektion. Ja, ich habe viel gelernt. Auf Hochzeiten muss man offen und freundlich sein. Auch wenn man nervös ist oder Fehler macht. Die Menschen sind meist sehr nett und verstehen uns. Sie wollen einfach Spaß haben. Perfekt. Liebe Zuhörer, denkt daran. Smalltalk ist eine Kunst, aber keine schwierige Kunst. Man muss nicht perfekt Deutsch sprechen. Wichtig ist, freundlich zu sein, zu lächeln und zuzuhören. Das ist das Geheimnis. Und jetzt habt ihr Hausaufgaben. Übt diese wichtigen Sätze. Sind Sie mit dem Brautpaar verwandt? Wann heiraten Sie? Ich konzentriere mich auf meine Karriere. Das ist sehr nett von Ihnen. Sehr gut. Und schreibt in die Kommentare. Was würdet ihr auf einer Hochzeit sagen? Welche Fragen würdet ihr stellen? Wie würdet ihr ein Gespräch beginnen? Genau, wir möchten eure persönlichen Geschichten hören. Habt ihr lustige oder peinliche Hochzeitserlebnisse? Teilt sie mit uns. Wir lesen alle Kommentare. Vergesst nicht, unseren Kanal Wow Spoken German zu abonnieren. Wir helfen euch natürlich und fließend Deutsch zu sprechen. Jeden Tag veröffentlichen wir neue Inhalte. Übt jeden Tag ein bisschen. Hört uns zu, sprecht nach und habt keine Angst vor Fehlern. Fehler sind normal beim Lernen. Alle machen Fehler. Genau, Peter. Fehler sind Teil des Lernprozesses. Also, liebe Zuhörer, bis zum nächsten Mal. Übt fleißig und habt Spaß beim Deutschlernen. Tschüss und viel Erfolg beim Deutschlernen. Wir sehen uns beim nächsten Podcast. Bleibt motiviert. Auf Wiederhören. Macht es gut und vergisst nicht. Deutsch lernen soll Spaß machen. Genießt den Prozess.